Jawohl, servus. Es geht weiter bei Gothic 3. Natürlich in der Gold Edition. Und wir sind in Vengard. Seht das? Und da drin ist König Rhobar. Der Typ da vorne. Aber wenn ich irgendwann mal Myrtana gerettet hab, dann kann er sich schleichen. Dann nemm ich den Platz ein. Jetzt ist die Frage, was hab ich zuletzt in Vengard gemacht? Also, warte mal. Ich hab doch große Waffen gelernt. Denn irgendwann möcht ich mal Orktöter sein. Seht das? Und dafür brauch ich die Voraussetzung große Waffen. Meisterbogenschütze. Dafür brauch ich allerdings Jagdgeschick 225. Und im Moment bin ich bei 197. Na gut, das dauert noch e bissel. Am liebsten wär mir das da. Regeneration. Stärke 300. Oh, ein weiter Weg noch. Was sagen denn meine Aufgaben? Wie so oft hab ich zwei davon. Draga, da hab ich keine. Brennerei. Sklaven für Lago. Ja, warte mal. Ich schau mich um nach Brennerei. Da haben wir's. Auf geht's. Jawohl, Burm, da bin ich. Kennt ihr mich noch? Schon, oder? Bin der chaotische Bayer. Mit den flinken Fingern. Der alles klaut, was nicht niet- und nagelfest ist. Jetzt ist natürlich die Frage, wer kennt sich aus mit den Sklaven? Er da. Er nicht. Vielleicht der da drin hat. Eusebio. Der Fußballprofi. Kennt sich auch nicht aus. Aber warte mal. Ein Alchemist. Zeig mir deine Ware. Der hat doch Tränke, seht das? Die brauch ich. Jetzt hab ich 142 Heiltränke. Das langt schon. Ja, da komm ich nicht rauf, gell? Da schreit er. Sklaven. Oh Gott, da liegt noch überall dieses Gold rum. Aber ich darf's noch nicht mitnehmen. Sonst hab ich mächtige Feinde. Was war denn da drin? Ach so. Das war die Behausung von den Sklaven, die ich nach Lago gebracht hab. Ich schau mich um. Und wie wir wissen, lauert vor Lago dieser Shakyor. Genannt der Wüstenlöwe. Und mit dem kann ich bei Gelegenheit mal Lago angreifen. Und die ganzen Assassinen weghauen. Haben wir da noch irgendwelche Viecher gehabt? Nicht, oder? Wobei. Der Schakal des Grauens. Ja, sag mal. In die Beine. Über den Schädel. Über den Schädel, in den Schädel. Hey. Der beißt nimmer. Nie wieder. Und jetzt sag ich, Maul auf und Zähne raus. Ganz einfach. Ja, Moment. Kurz einmal durch den Wüstensand. Richtung Lago. Und wie wir wissen, in Lago ist ja dieser Wassermagier eingesperrt. Vatras sein Name. Das haben wir zuletzt rausgefunden. Aber wir können nicht rein. Weil uns der Schlüssel fehlt. Also auf jeden Fall ist da hinten dieser Shakyor. Oder? Seht das, da hinten ist er. Ja, scheiße. Mir kennen Lago noch net angreifen. Weil bei dem Typen haben wir noch eine Mission. Und dann kriegen wir den Bauplan von dem Schiff. Und den Bauplan brauchen wir für Geldan. Oder Silden. Ich weiß gar nimmer. Da is er drin. Da können wir net rein. Geh weg. Geh weg. Was sind das für Töne, ha? Ich bin der Champion von Bakaresh. Aber das weiß der net. Ah, da schau her. Ich weiß, wer dein Gefangener ist. Ach ja. Und was glaubst du, wer er ist? Vatras, der Wassermagier. Na toll. Woher weißt du das? Ich tu nur verpetzen. Mammok hat's mir gesteckt. Der Typ ist so blöd, wie er dicht ist. Wenn ich ihn umbringen lasse, habe ich einen Kämpfer weniger. Das kann ich mir nicht leisten. Ich bin von Idioten umgeben. Aber ich brauche sie. Naja, zumindest habe ich einen Gärtner. Jawohl, einen Gärtner hat er, der lauter Gras anbaut. Das wird wohl der Letzte, den ich umbringen dat. Weg das, da is er. Rasul. Zeig mir deine Ware. Dietriche, her damit. Beste Ware aus Lago. Der Marihuana-Bauer, sagt das. Wobei, nimm ma mit. Letztes Mal hab ich noch gesagt, ich lass stehen. Jetzt nimmer. Jetzt rauch ich selber zusammen. Aber ich seh schon, ich kann in Lago nix ausrichten. Muss ich woanders hin. Vielleicht sollt ich doch irgendwann einmal in den Norden, ha? Pass mal auf. Also darf ich in die Winterwelt. Denn der hat zu mir gesagt, ich brauch Felle von weißen Wölfen. Wart einmal. Wo ist denn Lago? Lurker-Trophäen. Erfolgreich, Moment, was haben wir? Sibors flauschige Träume. Sagt das, fünf Felle von weißen Wölfen. Du Scheiße, muss ich gar net uff. Faring. Oder von Silden aus. Da geht nämlich ein Pfad hinter. Wobei, das wird net gehen. Von Faring zum Wolfsclan. Oder wir machen mit der Mission weiter. Was Xardas plant. Ausgrabungen in der Wüste. Aber wo? Finde alle Feuerkelche. Ja, das ist natürlich die Frage, wer hat die alle? Oder wo sind die restlichen, besser gesagt? Es gibt 12 Kelche, sagt das. Ja, wie viel hab ich? Ich hab jetzt achte. Scheiße. Das heißt, mir fehlen noch vier Stück. Ja, die find ich nie. Da werd ich ja wahnsinnig. Ja, Moment. Wo wollt ich hin? Mora Sul. Oh, Scheiße, da war ich ja noch nicht. Braga. Oder von Bensala aus Richtung den Tempel, ha? Machen wir das. Dabei brauch ich allerdings eine Rune. Richtung Ben Sella. Ich glaab amal, ich schot net, wenn ich mich umischau. Dät ich sagen. Wo bin ich eigentlich? Ja, pass auf, dieser Tempel war. Wo war der? Er war zumindest gleich am Sick. Eigentlich. Ach, da vorne. Das Problem is grad, sieh da. Es gibt dort einen Haufen Untote. Dieses Lumpenpack. Oh je. Die drei Musketiere. Numero uno. Der is tot. Ich brauch e paar Granaten oder so. So mal. Ja, so mal. Ich hab auf den Osch gehaut. Ja, so mal. Werd doch eigentlich frech, gell? Ich brauch jetzt eigentlich einen Kollegen, gell? Aber da werd ich kein Glück haben. Oder war da einer? In Ben Sella? Ich weiß gar net. Irgendein tapferer Krieger. Ein Volltrottel, der sich für mich opfert. Geh mal weg da. Schwert her. Wir müssen grad aufpassen, gell? Hat die Socken gehaut. Wobei, der hat keine mehr gehabt. Aus der faulen Haut gehaut. Es gibt zumindest einen Haufen Erfahrungspunkte. Die kann ich brauchen. Ja, da bin ich gespannt, was mich da alles erwartet. Wahrscheinlich eine ganze Armee von Untoten. Ja, da sind ja noch mehrere. Ja, hau die alle weg. Es tät zumindest net schadn, tät ich sagen. Ja, versteck dich, bleib da. Sei net schüchtern. Weg damit. Ja, so, mein, soll ich kämpfen? Gegen drei Stück. Nein. Jetzt werd ich schon wieder angeschrieben. Bin mitten im Kampf gegen die Untoten. Gegen die Armee der Finsternis. Und die sind alle sauer, schön. Weg damit. Ein Flammenwerfer. Das war das Ding. Dann tät ich alle abbrennen. Eindeutig K.o. gegangen. Ich glaub, meine Kopfschüsse machen mehr Damage, oder? Oder täusch ich mich? Ein Schuss in den Sack allerdings auch. Wir haben die Klöten an den Bauch genagelt. Hey, knapp daneben is auch vorbei. Geh weg da. Wann schaff ich ja so? Oder net? Oh Gott! Man bringt mich um. Pass auf, kurz einmal saufen und Richtung Tempel. Wie hat denn der geheißen? Weiß ma das? Ich glaub, der hat Tempel von Bensala geheißen, oder? Kann das sei? Weiß kein Schwein mehr.